Pass auf, wir fahren ein bissel, glaub ich. Geht schon mal. Mit dem LKW in Richtung Abendrot. Und wahrscheinlich der nächsten Patrouille vor die Schnauze. Stundel, schon, gell? Da drum. En Außenposten. So, dann sind wir bei 25. 36 Kopf hab ich gefunden. Es dämmert mir das Abendrot. Wenn ich da viere fahr, dann bin ich tot. Wart, wir könnten ein bissel ab. Also der LKW, gell? Lautlos. Bumm. Bitte hau rundherum. Scheiße. Ins Verderben gefahren. So, gespeichert hab ich, da rum. Tatsächlich. Hätt ich net gedacht. Geh weiter. Der Spaß ist vorbei. Mal ernst. Oh, aber ich glaub, ich seh. Da macht er ernst. Der Herr Ernst. Oh Depp, wo haben wir da? Den Volvo. Schon wieder fort. Er trifft doch nix. Ja, nicht. Mutter, Feuer! Was sagst denn? Taugt dir das? Mir nix. Ja. Ist das einer? Oder sind das mehrere? Also Freunde, das war gut. Ein Eigentor nach Maß. Da kommt wieder jeder her. En Fahrprofi ist wieder fort. Der fährt ja nimmer. Moment, ist doch. So, kipp ich gleich wieder auf die Latschen. Also im Grunde möcht ich grad da rauf, gell? Und wenn wir die Mission haben, dann machen wir Pause. Wenn mer's haben. Meistens zieht sich das ein bissel dahin. Ja, pass auf, laut Karten, wo bin ich denn? Weiß mer das? Oh Gott, da zwischendrin, oder wie? Scheiße. Das dauert. Der Weg ist weit. Aber das kriegen wir schon. Da drunter ist wieder das Haus, gell? Erstaunlicherweise komm ich da dauernd vorbei. Und mein Zebra. Das Zebra, das mir erschien. Da ist das wieder. Das heißt, da drum kommt wieder mein Safehouse. Und dahinter ist das Ziel. Das haben wir, kann ich ein Zebra kapern. Dann reit ich um mich. Kommt bestimmt gut an. Wenn ich gefällt am Yoshi Bear. Ja, bitte, wo kommt da der Weiher daher? Wo bin ich denn jetzt? Da ist ein See. Warte mal. Mal da mal. Also wie immer planlos unterwegs, gell? Ja, besser von den Felsen. Safehouse links. Wobei, warte mal. Wir rennen über den Berg. Wenn möglich. Ist das möglich? Ja, nicht, oder? Das hat er nicht so gern. Mona, ich hab mich schon gehört. Den Typ mit der Karre. Ich speich lieber mal. Bevor ich's wieder vergiss. Bumm. Gibt da was? Aber hallo, da los. Der Yoshi bei der Front, oder wie? Stimmt ja. Der Yoshi schön. Er humpelt da rum, gell? Wie alter Mann. Scheiße, der liegt schon wieder. Oh. Yoshi. Friert die noch? Nimmer, oder? Weil wenn unten brennt, dann frieren bestimmt nimmer. Aber jem friert. Hier drüben, ja, Moment mal, ich komm gleich. Muss ich erst mal die Lage checken. Nicht, dass mir abknallen wie en Karnickel. Sie können nicht einfach gehen, Sie Monster. Also, warte schon. Ja, Chef, was tust denn du da? Außer rumliegen. Pass auf. Eine Spritze. Wie immer halt. Hat geklappt. Ja, Chef, das klappt immer. Ich hab doch gesagt, der Plan funktioniert. Ich flick mich noch zusammen. Wir sehen uns. Der Plan funktioniert, aber grad so halbert. Wenn ich nicht gekommen wär. Aber das war's mit der Mission. Pass auf, wir sausen jetzt nach Palo, oder? Hätt ich gesagt. Bleibt so, oder wie? Mir wurscht. Wer schießt da? Scheiße. Freunde, war schon mal nix. Besonders flott war ich nicht, oder? Wo is die hergekommen, die dumme Sau? Ja, der Trottel, oder wie? Ich werde hier verrecken. Ja, Chef, aufstehen. Hat geklappt. Ja, pass auf, die Beziehung wird aber besser, gell? Also, wenn's so weitergeht, dann heiraten wir bald. Das war's. Ich seh mich noch um. Gehen Sie. Er schaut sich um, ich hau ab. Pass auf, die Mission haben wir. Das heißt, zurück nach Palo. Da gibt's eine Pause. Was sagt er dann? Wer ist das da? Damit schon wieder. Ich wollt grad sagen, ob wir einfach da durchspazieren können. Ohne Probleme. Bei der Bus, da vorn. Bus, ich komme. Im Sauseschritt nach Palo. Da ist er. Aber hurtig. Die wollen mir wieder gut machen. Obi? Wir müssen in die goldene Mitte. Pass auf, Parla, wie es leibt und lebt. Hey, was geht? Aber wir könnten noch die Mission noch nimmer. Das haben wir da in der Mitte. Was möchte denn der? Was willst du? Ja, dass wir da drin eine Mission kriegen. Dann drum bei den Nachbarn und beim heiligen Pfarrer persönlich, oder wie? Der scheinheilige Deiwel. Was möchte denn der? Da sind wir, du scheinheiliger Priester. Vertickst du noch Drogen? Die Malaria macht Ihnen zu schaffen. Ich habe heute nichts, Sir. Reden Sie mit meinem Partner, einem Tierarzt nordwestlich von Parla. Sehen Sie auf Ihrer Karte nach. Kein Mann mit guter Seele wird zurückgewiesen, aber eine gute Tat nährt diese Seele. Für diese Transitpapiere erhalten Sie Ihre Medikamente. Eine gute Seele. Nicht Trapantierarzt, der Schweinepriester. Ich warne Sie, die Miliz hat dort schon angegriffen. Gott schütze Sie, Sir. Das heißt, wir müssen da Medikamente abholen. Da drum. Toll. War halt drum, gell? Na gut. Aber vielleicht sollte man noch schnell umfahren. Zu Mike's Bar. Und nach Attica. Dann sind wir kampfbereit in der nächsten Aufnahme. Hey. Komisch aus, habt ihr ein Polo? Einen Polo bitte. Einen kleinen Schluck, gell? Halt der Polo. Mann, die Mike's Bar kann man auch ausmachen. Ist ja wurscht. Rechts herum und Vollgas. Da draußen können wir zumindest rumsausen, wo ich das schon abgeholt. Jawohl. Mit Vollgas in den Sumpf. Onkel Mike, da bin ich wieder. Bei dem Piss wieder. Saus ich da rein. So, wir benötigen Heilung, gell? Ah, auf einen wie Sie habe ich gewartet. Ich konnte vergessen, Mann. Beim nächsten Mal vielleicht. Nein. Interessiert mich gar nicht. 25 Diamanten. Was geht denn da? Die russische Sniper. Ist die besser? Möcht ich mir die gönnen. Die RPG, der Raketenwerfer. So, Diamanten. Kleiner Spaß, gell? Die brauchen wir nicht. Raketenwerfer haben wir nicht. Richtschützenpaket, was ist das? Mittlerer Verbandskasten, soll des sei? Des is en guter Plan. Mache ma mol. Geht genau aus, gell? Des heißt dann, kann ich mehr tragen, oder wie? Mehr Spritzen? Bleib ich bei de Sniper? Schon, oder? Erst emol. Die brauche ma nei. Die tauschen ma, gell? Mann, kostet nix. Des brauche ma. Sprengstoff hammer. Passt. Dafür muss ich jetzt die Kisten kaufen. Okay, Freunde, dann würd ich sagen, wir legen eine Pause ein. Und zwar da drüben, Mike's Bar. Da ist zwar nicht gemütlich, aber trocken. Jo. Ja, der Joschi, bist du auch da beim Saufen? Hey Kumpel, glauben Sie mir nicht? Nein, Kumpel. Okay, Leute. Ich würd sagen, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.